Wir schreiben jede Woche vier Arbeiten. Ja, eigentlich dürfen wir ja nur drei schreiben. Ja. Und dieser fack Franschschwein. Ja, zum Glück sind bald Ferien. Da freue ich mich auch richtig drauf. Wo fährst du in den Ferien hin? Ich fahre nach Schweden. In Schweden? Cool. Ja, bis zu meiner Oma. Du, was warst du so? Ich fahre nach Finnland. Oh, cool. Hey Leute, habt ihr schon gehört? Der Johnny will in unsere Clique rein. Was? Der? Oh, dann muss er aber auch eine Mutprobe bestehen. Ja, was denn? Ich hab da so eine Idee. Der steht doch voll auf die Lena. Der soll sie heute Abend auf der Party anbaggern. Jo geil, ich ruf ihn gleich an. Hallo? Hey, hi, ich bin's. Komm mal vorbei. Warum? Ja, wegen der Mutprobe. Und wo? Ja, auf dem Bolzplatz, wie immer. Okay, ich komme. Was? Ich soll Lena anbaggern? Ja, heute Abend auf der Party. Du willst doch in die Clique, oder? Wollt ihr mich verarschen? Nö, oder traust du dich nicht? Lena, weißt du eigentlich, was du heute Abend anziehst? Ähm, ja, mein weißer Rock mit den roten Blumen. Glaubt ihr, der gefällt dem Johnny? Warum denn Johnny? Weil, weil ich ihn süß finde. Oh mein Gott, der ist doch zum Kotzen. Stimmt doch gar nicht. Also, ich finde mit dem Rock mit so gute Chancen. Oder, Fippi? Ja klar, bestimmt. Du bist lauter ifeinen und du bist. Ent dich sein? Ja!" Ja!" Timber��in Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 Du bist die einzige für mich, ich weiß, ich liebst du mich Soll ich es wagen, dich zu fragen, was wirst du sagen? Problem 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 Ich liebe dich Lässt du mich abblitzen, während ich's nicht frag, dann werd ich schwitzen Es tauchen Fragen über Fragen ab, ich weiß noch nicht die Antwort auf Problem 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 Hörst du her und kotzt mich an Komm erstmal raus, wir machen dich sauber Und danach, weißt du, der war wirklich trunken, das ist so ein Arschloch Weißt du, es gibt tausend andere Die tausendmal besser sind Ich hab doch gleich gesagt, der ist zum Kotzen Sehr schönes Abentein Und der Rock erst Jungs, wir sind wirklich der nächste geworden Du bist die einzige für mich, ich weiß, ich liebst du mich Soll ich es wagen, dich zu fragen, was wirst du sagen? Problem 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 Ich liebe dich Lässt du mich abblitzen, während ich's nicht frag, dann werd ich schwitzen Es tauchen Fragen über Fragen ab, ich weiß noch nicht die Antwort drauf Problem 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 Ich liebe dich Ich komme nie ans Ziel, wenn ich mich trau, dann wird's mir flau Meine Freunde werden nach dem Lieber, werd ich's doch nicht mal froh